Habt ihr schon mal daran gedacht, getrockneten Sauerteig als Gewürz zu nutzen? Es sammelt sich ja manchmal an. Man hat erst mal eine Sicherheitskopie von einem tollen Sauerteig gemacht, dann noch ein bisschen mehr, weil man so ein bisschen übrig hat. Man möchte es ja auch nicht wegwerfen. Und was macht man damit? Man zaubert leckere Gewürze. Und ich habe ganz tolle Rezepte hier an der Hand, mit denen ihr eure Küche noch verfeinern könnt. Beim ersten handelt es sich um einen Sauerteig-Gewürzsalz. Da habt ihr jetzt fein gemahlenen Sauerteig, grobes Meersalz, Thymian oder Rosmarin und dann noch geräuchertes Paprikapulver. Das Ganze könnt ihr entweder in eine Gewürzmühle geben oder wie ich hier einfach im Mörser nochmal eben zerstoßen. Wofür ist dieses erste Salz gut? Das könnt ihr nehmen für ein frisches Brot, das ihr mit Butter bestrichen habt oder vielleicht auch mit der Hirsebutter und dann ein bisschen darüber streuen. Ihr könnt es auch über das Ofengemüse geben oder zum Abrunden von Suppen verwenden. Damit das bei mir lange hält, gebe ich das immer in schöne Gläser hinein, entweder meine runden Tulpengläser oder jetzt hier meine Dessertgläser. Sowohl die Rezepte als auch das Equipment verlinke ich euch wie immer unten in der Videobeschreibung. Und die Rezepte habt ihr aber auch noch mal zum Schluss. Pausiert dann einfach das Video und macht euch einen Screenshot. So, das erste ist fertig, das erste Dessertglas ist voll. Die Reste fülle ich dann jetzt hier eben in das Tulpenglas. Und dann mache ich das immer so, dass dort, wo am wenigsten drin ist, das verbrauche ich immer zuerst. Und ich habe das zum Beispiel bei mir so gemacht, dass ich auf die Gläser nur die Nummer geschrieben habe. Für das nächste Rezept brauche ich getrocknete Pilze gemahlen. Und ich habe hier ja noch aus meiner Retterkiste von Sir Plus, habe ich hier diese Mischpilze. Ihr könnt das auch zum Beispiel nur mit Steinpilzen oder Champignons machen. Die werde ich jetzt in meiner Gewürzmühle fein zermahlen und die kommen jetzt schon mal in den Mörser. Ebenso wie wieder der getrocknete Sauerteig. Dann habe ich hier noch selbstgemacht Knoblauchpulver und Zwiebelpulver sowie Selleriesalz. Für das Selleriesalz habe ich das Grün vom Knollensellerie genommen, gewaschen, getrocknet und dann ein Teil mit 4 bis 5 Teilen Salz einmal in meiner Gewürzmühle zermahlen. Ist auch richtig schön. Auch dieses Salz, das ist jetzt so 'n Gewürzmix à la Hefeflocken. Also, das könnt ihr alternativ dafür nehmen. Das ist so 'n Streugewürz für Pasta, Risotto, gedämpftes Gemüse oder, falls ihr das auch gerne mal deftig mögt, auf Popcorn. Und ich bin schon sehr gespannt. Schreibt mir doch bitte unbedingt in die Kommentare, welcher der 5 Gewürze ihr auf jeden Fall mal ausprobiert und womit ihr das dann gegessen habt. Da freue ich mich schon wirklich sehr dadrauf. Und auch hier werde ich das alles in das Dessertglas packen. Ich habe übrigens bei jedem Dessertglas immer die doppelte Menge von dem gemacht, was ihr unten in dem Rezept findet. Also da dann nicht wundern, die doppelte Menge, denn es lohnt sich, so was Leckeres auf Vorrat da zu haben. Auch hier Deckel drauf, drittes Rezept. Jetzt machen wir uns herzhafte Käsestreusel, also quasi veganen Parmesan. Dafür habe ich jetzt hier so Cashewkerne genommen. Die sind ein bisschen schwieriger hier zu zermörsern, also da erst mal so ein bisschen draufklopfen und danach lässt sich das schön verreiben, so dass es ein bisschen gröber ist. Also, ihr könnt es auch ganz fein machen. Ich persönlich mag es, wenn man hier und da noch so ein bisschen die Stückchen habt. Und natürlich könnt ihr auch ganz normalen Parmesankäse nehmen, aber ich versuche ja so ein bisschen Vielfalt in die Küche zu bringen. Dann habe ich jetzt hier noch mal Sauerteig. Ich habe wieder den Roggensauerteig verwendet. Dann habe ich noch mal eben, Salz und Kurkuma. So, und dann das erste, Entschuldigung, das erste war Zitronenschale und jetzt kommt der Roggensauerteig. Entschuldigung. Das Ganze wird wieder verrührt und vermischt.
Und durch das Kurkuma bekommt es so eine käsige Farbe wie hier beim Parmesan. Und auch hier habe ich die doppelte Menge gemacht, also erst einmal nur die einfache Menge hier im Mörser und später habe ich dann noch mal 'n bisschen nachgegeben. So, und ihr seht, das ist eine tolle Farbe, oder? Also, ihr könnt natürlich mehr oder weniger Kurkuma verwenden. Und diese Käsestreusel sind, einfach noch mal hier für Gratins, Ofengerichte, haben so eine käsige Note, können natürlich auch für eine Bolognese verwendet werden, also für die Nudelgerichte. Dort, wo ihr normalerweise dann auch so ein bisschen Parmesan drüber geben würdet. Alternativ, falls ihr das zu Hause habt, könntet ihr auch noch Hefeflocken dazu mischen. Ich persönlich finde tatsächlich, dass der Sauerteig schon Umami genug ist, denn das ist eine ganz tolle Alternative zu den Hefeflocken. Schreibt mir da aber bitte auch gerne eure Erfahrungswerte unten in die Kommentare. So, ich kratze jetzt hier den Rest aus. Ich kann euch übrigens sehr empfehlen, wenn ihr so 'n Mörser habt und der wurde dann benutzt. Ich mache das dann immer so, dass ich ihn gründlich durchspüle und dann noch mal eben durchtrocknen lasse. Manche schwören darauf, das mit Natron zu machen. Ich nehme tatsächlich meistens nur 'n bisschen Spülmittel und heißes Wasser. Wie macht ihr das? So, kommen wir zum vierten. Das wird jetzt ein Brotwürzöl. Dafür habe ich einmal gutes Olivenöl verwendet. Dazu kommt dann noch ein Esslöffel getrockneter Sauerteig, grober schwarzer Pfeffer und getrockneter Oregano. Das Ganze mische ich jetzt hier. Da habe ich jetzt auch tatsächlich die einfache Menge genommen, weil das kleine Dessertgläser sind. Ihr könnt, wenn ihr größere Gefäße habt, natürlich auch mehr machen. So, und hier ist es ganz wichtig, dass ihr das Ganze ziehen lasst, so ähnlich wie beim Knoblauchöl. Einfach so ein paar Tage muss das schon durchziehen. Und das ist dann perfekt für euer Ciabatta oder um es dann auch einfach mal so als extra Nuance in euren Dip einzurühren. Last but not least haben wir hier eine Sauerteig-Brühwürze und die hat es wirklich in sich. Getrockneter Sauerteig, gemahlene Pilze, Salz, Selleriegrün und getrocknete Karotten. Auch die habe ich selber gemacht, die habe ich einfach fein geraspelt und dann in meinem Minibackofen sowohl die Zwiebeln, den Knoblauch als auch die Karotten da einmal schön trocknen lassen. Ich möchte mir aber unbedingt auch noch mal so 'n Dörrgerät, besorgen. Da bin ich noch dran, da habe ich noch so 'n paar Ideen. Und diese Brühwürze ist quasi so 'n Instant-Gewürz, also 1 Teelöffel auf 200 Milliliter heißes Wasser, so als schnelle Brühe oder auch einfach nur als Würzgrundlage. Durch das Selleriegrün, die Pilze, aber auch die Karotten, den Sauerteig und das Salz habt ihr noch mal so 'n richtig schönen Umami-Geschmack. Und auch hier habe ich die doppelte Menge angesetzt. Ich hätte vielleicht sogar die dreifache Menge machen können. Ich sage euch das. Ich bin schon sehr gespannt, was euch am besten von diesen Rezepten gefällt. Und falls ihr das noch nicht gemacht habt, freue ich mich natürlich über euer Abo und in diesen Videos sehen wir uns wieder. Ich sende euch viele liebe Grüße, eure Emma.